Hi, heute darf sich wieder gegruselt werden in Phasmophobia. Wir werden alle Oh, sterben. Mario. Oh, damn it. Hm? Was? Kriegt ihr das Tor nicht auf? Doch, einfach in die andere Richtung. Marshmallows. Boah, das knistert. Pentagramm. Wie kann ich es anmachen? Das Pentagramm. Nee, das Campfire. Einfach Zündhölzer in die Finger nehmen und aktivieren. Geht nicht. Kann ich? Ist es mitgeben? Ich wollte doch. Hier, nimm es. Da liegt es. Hier, ich gebe dir das mal. So. Oh, Möchtest du das Glühwürmchen. Ja, Violett gerne. zurück? Hier. Danke. Dann habe ich eine Möglichkeit, den Geist zu Knochen. lokalisieren. Wo? Ganz hinten in der Ecke bei den Glühwürmchen. Hier bei mir. Rechts. Ja. Nein, andere Seite. Hinter dir, Nicola. Da wo ich stehe. Ich sehe dich nicht, ja, da. Ich blinke ja. Da. Also er kann dann auch in Zelten sein und so. Gell? Ja. Also es ist sehr beruhigend, diese Map. Findest du? Nina hat das Gegenteil. Geschlafen. Puh. Ich habe keine Versteckmöglichkeiten. Ich muss einfach laufen. Hier, Nein. Kruzifix. Die Versteckmöglichkeit von letzten Mal ist weg. Habt ihr irgendwo Ausschlag oder so? Nee, ich habe die Temperatur vergessen mitzunehmen. Ich habe hol nichts. sie 0, gleich. nichts. Gut, wir sind draußen. Kann ich da überhaupt Temperatur haben? Ja, kannst du. Es ist einfach kalt, aber es wird noch kälter, wenn der Geist da ist. Das Okay. Feuer ist aus. Nee. Doch? Ja. Hinter mir ist irgendwas angegangen. Der Ofen ist angegangen. Schau mal hier mit Ultraviolett auf diese Herzplatte da. Complete 30 Daily Task habe ich. Ich habe leicht Ausschlag. Dann ist er hier, aber ich habe keine Fingerprints da. Gib uns ein Zeichen. Und die Temperatur ist unter 5 Grad gesunken hier hinten. Unter 5. Ja. Dann haben wir gefriert. Nee, Gefrier ist erst bei Minus. Unter Ah. 0. Aber es ist schon kälter da. Ein bisschen Atem hat man überhalb vom Pentagramm. Hat jemand wieder das Feuer angemacht? Ja, das war ich. Ich brauche ein bisschen Licht. Ich hole einen Pen. Ich hole einen Kruzifix. Also Bewegungsmelder hatten wir noch. Hat da jemand mitgenommen? Ja. Ja, ich habe ihn dabei. Bewegungssensor, Kruzifix. Okay. Falls jemand nochmal Feuer machen will, die Zündhölzer sind da in dieser Kiste da. Seht Okay. ihr sie? Ja. Gut. Aber wieso zum Teufel hat das nicht funktioniert mit dem Anmachen bei Wir haben mir? unter 0. Ja. Und ich sage mal, wir haben auch EMF 5, weil er ist von 0 auf 5 gesprungen.
Nimmst du die zweite Kamera? Ja. Bewegungssensor ist okay. EMF ist Also auch dann ist er okay. da. Ja. Ich habe nämlich überhalb vom Pentagramm den Sensor hingestellt, also. Ah ja, ich sehe es. Ich habe die Dose genommen statt das Ding. Also, Er hat nicht gerne Feuer, ne? ich krieg's glaube ich nicht an. Chillige Freitag-Abo-Session. Viel Spaß auf der Geisterjahr. Grüß von der Jenny. Jenny, Dankeschön, aber es ist Donnerstag. Mhm. Habe ich mir jetzt auch gerade gedacht, aber danke. Nicola, ich krieg es nicht an. Mit E. Nein, Nee, lass mit das- F. ein Zündholz anschalten. Mit Zündholz. F. Mit F, nicht Einfach mit D. normal, wie wenn du eine Lampe anschaltest. Ja. Und jetzt zum Feuer gehen. Nee, es ist F. Halleluja. Nee, es war F. Ich musste F Ja, drücken. einfach so, wie wenn du die Taschenlampe anschaltest. Nee. Doch. Nee. Meine Güte. Oh, ich bleibe jetzt hier sitzen. Schön. Habt ihr die dort so anständig aufgestellt? Ja, wunderbar. Nein, Papa. Nein, Aber was? wir haben auch keine Orbs. Ich denke mal, das könnte auch noch Ich chille hier am ultraviolett Lager. sein. Du kannst auf den Baumstamm setzen und chillen. Ich würde jetzt ein Bierchen trinken gehen. Dann hol dir eins. Wir haben keins. Willst mein Guinness? Ich habe was gesehen, ich bin mir nicht sicher. Ja, nein, das Guinness habe ich je geschenkt. Das ist von deinem Adventskalender, das solltest du trinken. Du kannst ja mir noch mal eins kaufen. Ich habe eine Du Frage. hast Wochenende. Es ist Freitag. Ja, ich habe morgen Er hat frei, weißt du. frei. Er hat Wochenende. Aber was ist deine Frage, Nina? Das war nicht deine Frage. Nein, meine Frage ist, wir hatten Temperatur. Richtig? Ellie, ja. Und was hast du vermutet, Nicola? Ich habe Ja, gesehen, wie er warte. von 0 auf 5 gesprungen ist. Und das ist definitiv ein Zeichen für EMF 5. Kann sein, ja. Kann sein. Das ist keine präzise Antwort. Ja, dann sagt ihr es mir. Ihr seid genau solche Detektive wie ich auch. Aber du hast gesagt, du hättest was gesehen. Was hast du denn jetzt gesehen? Bin mir nicht sicher. F. Definitiv F. Alles gut, bei mir geht das alles von einer Hand. Fingerprint. Fußabdrücke. Und Fingerprint. Ultraviolett. Ja, Wo ist die Kamera? Hast du ein Foto gemacht? ich denke ja. Ja, ich habe ein Foto gemacht. Auch von den Fußabdrücken? Er zeigt sich oder jagt. Nein, er zeigt sich. Foto, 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 da ist er. Hallo. Wo ist das? Wo ist das? Ich hab Die keine scheiß Kamera. Ich hab sie nicht. Jetzt ist er weg. Meine Güte. Also ich setze mich nicht mehr auf den Baumstumpf, weil er war die ganze Zeit da. Ich möchte auch mal anzünden. Mit, keine Ahnung, welcher Taste auf der Playstation. Wie heißt du? Was willst du? Schreibe in das Buch. Und dann? Aber wenn das Zündhölzchen stinkst, aber dann was? F. Wenn es brennt. Entschuldigung, nicht F. Ja, aber was Ah. mache ich, wenn es brennt? Die gleiche Taste, die du brauchst, um zum Beispiel etwas abzulegen. Etwas zu platzieren. Hat's geklappt? Ich hab's geschafft, ja. Aber wir haben kein Zündhölzchen mehr im Fall. Es ist leer. Ich sehe ihn, ich sehe den Ja. Geist. Ich sehe den Geist. Oh ja. Ich denke aber, Aber er er jagt im jagt. Zelt eben nicht. Jagt er nicht Nee. mehr? Aber die Türe war offen die ganze Zeit. Hat er wirklich gejagt?
Ja, schaut wie aktiv er war. Ich habe ihn sehr 6. genau Also es war gesehen. keine Jagd. Aber er ist auch von 0 auf 6, okay. Wo ist das EMF? Das EMF habe ich hinten auf den Tisch gelegt. Ich stelle jetzt mich mal mit einem Kruzifix dahin. So, wo auf dem... Ah, hier. Da hinten drauf. Hello, hello, hello. Er läuft immer über das Pentagramm. Gib uns ein Zeichen. Hat jemand für euch das zweite Kruzifix genommen? Nö. Nee. Haben wir 2 mitgenommen? Ja, weil ich habe eines schon auf das Pentagramm geschmissen. Und es ist nicht mehr da. EMF 5 bestätigt. Okay. Gin, können wir nach Hause? Was meinst du, wieso Gin? EMF 5, Ultraviolett, Gefriertemperatur. Gib Gin. Gin. Gin, ja. Wir können, wenn ihr wollt. Jetzt jagt er. Ja, er läuft Nicola hinterher. Nicola hat dich Ja, gleich. ich bin tot. Was für eine Scheiße, Mann. Kann mir jemand die Tür aufmachen? Nicola, du hast die Machen wir Kamera. noch ein Foto? Ja. Ja, wäre noch froh, wenn ihr ein Foto von ihm machen könnt. Oh, du hast coole Moves drauf. So, Fotos gemacht. Beweise sind alle bestätigt. Wir gehen nach Hause. Ja. Wow, es ist ein Gin. Ich töte euch jetzt. Geil. Fuck Genau you. Fuck you. Und weißt du, ich war die mit dem Kruzifix. Zu mir wollte er nicht. Habt ihr alle eingegeben, ich hoffe? Ja. Ja. Das ist eine lustige Map. Die ist mir viel sympathischer. Hm. Gin entdeckt. Tschüss.